So, und jetzt einmal mit Farben. Was ist das für Farben? Orange. Orange. Hellblau. Hellblau. Lila. Brown. Hellbraun. Hellbraun. Achso, ja. Hellgrün. Hellgrün, jawohl. Rot. Schwarz. Schwarz. Gelb. Blau. Dunkelblau. So, Florian geht raus, wir nehmen eine Farbe weg. Boah, warum muss ich? Weil du der Gescheidere bist. Nein, Blödsinn, weil du der Ältere bist. Felix, warte noch. Sonst zieht das. Okay, jetzt, Felix, nimm was weg. Okay, versteck sie. Florian. Orange. Ah, bravo. Okay, Felix, geht raus. Pimpi leicht. Schnick. Also, welche Farbe nimmst du weg? Ha. Also, gib sie mir. Felix, rein, komm. Aber nicht so. Es muss roten. Felix, welche Farbe fehlt? Lila. Gut, bravo. Boah. Boah.